Die Geschichte Han Paunen Hans Der Spielton Der Bär Klasse M1 Das ist meine Hand Das ist der Faul Hans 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 So sagte seine Mutter Frau Hans Das ist der Faul Hans Das ist der Faul Hans Die Cham Ona Der Faul Hans Vorher A Bait Die Da Am Abend tackte ihm der Koch und gab ihm eine Kugel. Wir sind ja jetzt fertig. Vielen Dank für deine gute Arbeit und da habe ich eine Gleichzeit für dich. Komm, du kommst bald wieder. Das gefiel Hatz, aber auf dem Haiweg verlor er die Kugel. So absurd war der Hatz so faul. Darum ging er ein Hai. Was hast du gekriegt? Hans, du bist so faul. Liebe Frau Hans, so geht es nicht. Sie gibt den Gräber, bitte Hans eine Arbeit zu geben. Das gefiel Hatz! Das gefiel Hatz! Am Abend tackte ihm die Gräberin und gab ihm Kekse. Das gefiel Hatz, aber auf dem Haiweg verlor er die Kekse. Zum Suche war der Hatz so faul. Darum ging er ein Hai. Was hast du gekriegt? Hans, du bist so faul. Oh, hai, sie gibt es nicht. Sie gibt den Witz, bitte Hans eine Arbeit zu geben. Bei ihm gelangen. Du bist so faul. 雪... Also brilli... Am Abend tackte ihm der Winzer und gab ihm eine Flasche Traubsaft. Das Gefühl hat's, aber auf dem Heimweg verlor er die Traubsaftflasche. Zum Suche war der Hatz so faul, darum ging er heim. Was hast du? Er kriegt? Herr Winzer hat mir drauf geschenkt, aber er hat verloren. Oh Hans, vergiss das nicht! Hans, du bist so faul! Sie gickte Bauer bitte, Hans einer Arbeit zu geben. Hans, du bist so faul! Hans, du bist so faul! Hans, du bist so faul! Am Abend tackte ihn der Bauern. Der Bauern hat mir ein Eis geschenkt, und sie gab ihm ein Ei. Das Gefühl hat's, aber auf dem Heimweg verlor er das Ei. Zum Suche war der Hatz so faul, darum ging er heim. Was hast du? Er kriegt? Der Fauer hat mir eine Eid geschenkt, aber auch verloren. Oh Hans, ich bin das nicht. Hans, du bist so faul. Nein, der Hans, der ist nicht faul. Nein, der Hans, der ist nicht faul. Nein, der Hans, der ist nicht faul. Oh Hans, wo geht es? Oh Hans, du bist lieber Pup. Gut da. Musik Musik